Kennt ihr den Moment? Er denkt euch nichts Böses und tschack, boom. Wenn das passiert, heißt es schnellstmöglich Hülle oder Panzerglas wechseln und das ist möglich bei PhoneZone. Sie haben ein Geschäft im Schönbiel-Center in der Nähe von Luzern und sind ein Partnerunternehmen von uns, wo sich um dieses Telefon kümmert wird. Sie haben neue Abo-Modelle, wo ihr vorbeikommen könnt und für einen fixen Betrag im Monat eure Handyhülle, euer Panzerglas und eure Akku so oft wechseln könnt wie ihr wollt. Als wir dort sind uns Panzergläser präsentiert worden und wie sicher sie sind. Ja, absolut. Bei uns könnt ihr euer Panzerglas so oft wechseln, wie ihr möchtet. Theoretisch sogar jeden Tag. Hier seht ihr eine Auswahl von ihren verschiedenen Panzergläser und Handyhüllen, die es wirklich für jedes Modell gibt. Also schaut vorbei bei PhoneZone oder auf unserer Webseite vom Konsumentenbund. Tschüss zusammen und bis zum nächsten Mal.